Die strahlende Inanna, sie goss Ninshubur ihre Stimme aus. Geh, meine treue Botin des Erna, geh. Meine Botin schöner, schöner Worte, schöner, meine Meldereiterin wahrer, wahrer Worte. Meine Weisung will ich dir geben, ergreife sie. Ein Wort will ich dir sagen, lehn dich nicht zurück. Heute steige ich in die Unterwelt. Am Tag, da ich in die Unterwelt gestiegen bin, führe Klage, Klage, Klage auf den Hügeln. Im Thronsaal das Tamtam der Taumel lass ertönen. Ziehe für mich durch die Tempel der Götter. Deine Augen zerkratze für mich. Deine Nase zerkratze für mich. Deine Ohren, den Marktplatz der Worte, zerkratze für mich. Den Ort der Verschwiegenheit, deine Oberschenkel, zerkratze für mich. Mit einem Gewand nur, wie ein Habenichts, bekleide dich für mich. Inanna ging in die Unterwelt. Inanna. Hinter ihr ging ihre Botin Ninshubur. Inanna. Goss Ninshubur die Stimme aus. Geh jetzt, Ninshubur. Befolge meine Worte und lehn dich nicht zurück.